Ja, hallo Minecraft und Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis. Herzlich willkommen zum einem neuen Spielmodus auf meinem Kanal. Und zwar muss ich hier mal den Ton ein bisschen zurückstellen. Und ich werde direkt gekillt. Und zwar Project Ares. Ja, Project Ares, das ist ein Game-Zeugs, was einfach darum geht, entweder jetzt in dem Fall, es hat mehrere Spielmodis in Project Ares. Und zwar hat es einmal Team Deathmatch, das wäre das da hier. Und ja, Team Deathmatch, das kennt ja auch jeder. Und dann hat es wie Flagge erobern, also da holt man irgendwie Wolle in der gegnerischen Base. Und dann gibt es noch Monument zerstören, also Mann, in der gegnerischen Base geht Monument zerstören. Und ja. Und jetzt hier, in dem Fall sind wir gerade im Team Deathmatch. Und ja, es erfordert hier einfach extreme PvP-Skills. Und das hure scheiß TNT, man, das ist einfach nur brutal. Wie man sieht. Ich kann schon direkt den nächsten goldigen Apfel fooden. Das finde ich auf dieser Map so schlimm. Nein, ich will nicht sterben. Oh. Dass hier eigentlich nur mit TNT gekämpft wird. Und mit Bogen. Ich esse jetzt meinen letzten goldigen Apfel. Weil der geht ja bekanntlich Regeneration und so zwei Herz mehr. So. Ich habe meine zwei TNT gesetzt. Jetzt gehen wir einfach chillig da rauf. Und ballern von hier oben. Oh. Oh. Hopp, hopp. Zack, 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 zack. Und das ist diet. Diet, Mann. Das nennt man Englisch. Lauf, mein Freund! Und ich bin auch diet, aber ich glaube, ich habe noch ein paar. Jupp. Ich habe noch einen mitgerissen. Ha! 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 So, gute Apfel, please. Speedtrank rein. Okay. Und es geht weiter im Kampf. Ja, es ist einfach ein einziges Gemetzel hier. Oh, direkt TNT, der Hundesohn. Oh. Oh, noch mehr TNT. Zack. Da hat's noch, Mann. Da hat's noch einfach nochmal. Skadabush. Ha. Und da habe ich ihn genommen. Genommen, Mann. Direkt auf Fooden und weiter geht's. Zack, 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 zack. Oh! Oh! Ja, ich bin nicht der Einzige, was hat genommen. Und einfach hier. Oh! So, keinen Schaden bekommen. Und hier direkt weiter Kampf. Oh. Los, du stirbst schon. Das ist gut. Irgendwo ist TNT wieder mal. Da Trank reinwerfen, zack, und ich gehe jetzt einfach chillig mal da rauf. Ha. Und ja, das Geile bei Project Ares ist, man kann eigentlich abbauen, was man will, herbauen, was man will, das sind natürlich Bedrock und das finde ich doch noch ziemlich gechillt. So, es geht noch 30 Sekunden und wir sind in Führung und das ist ziemlich stark. Das heisst, wir gewinnen die Runde auch. So. Gehen wir dem da noch schnell helfen. Geben wir dem noch den Gnadenstoß. 10 Sekunden. Und dann haben wir das Team Deathmatch schon durch. So, da hätten wir noch gekillt. 5 Sekunden noch. Und ich würde mal sagen, wir haben gewonnen. Red Team wins. Und wir sind Red Team. Ja, und das Geile ist, wir werden jetzt direkt ins nächste portet und das wird Map Soviet Mill sein, das sieht man im Chat. Und ja, dann schauen wir dann gleich weiter, was das ist, was für ein Spielmodi. Ich finde eigentlich alle ziemlich geil. Maps finde ich nicht alle geil, aber ja, geht ja meistens. Also das längste, was ich bis jetzt habe gespielt auf einer Map, ist, glaube ich, irgendwie 2 Stunden gewesen oder so. Und ja, aber das wird da wahrscheinlich nicht der Fall sein. Und wo ist die Map? Fragezeichen. Ah, da hinten. So. Ah, das ist die, ja. Das ist noch ziemlich geil. Da ist hier einfach das Battle. Das Battlefield und ja, man muss das gegnerische Monument zerstören. Ich bin das blaue Team. Wir haben ein Monument, das rote Team hat vier Monumente, fragt mich nicht, wieso. Und ja, das heisst einfach Angriff. So, aber als Erstes hole ich mir natürlich Eisenrüstung, wo ich ja King Babo bin. Im PvP hole ich mir einfach mal Eisenrüstung, wo ich sie so nötig habe. Ja, habe ich eigentlich schon. So, zack, zack, zack. Einfach hier direkt mal abgreifen. Danke sehr. Da habe ich schon einen Block bekommen. Ja, danke sehr. Hier noch schnell selber einen abbauen. Hier noch dritten abbauen. Wir brauchen nämlich genau drei Blöcke. Hier Crafting Box, hier zack. Und dann wird hier so das gecraftet, so zack, zack. Fail oder darf nicht fehlen, zack. Und dann denkt das noch gut perfekt für einen Kessel. Und dann wird das alles schön angelegt, das abgezogen, das angelegt. Zack, hier wird Sättigungsholz daraus gemacht und dann kommt der Kessel hier, zack. Und hier müssen Baublock herkommen. Und dann so. Die Erde wollte ich eigentlich nicht wirklich. So. Hier Wasser. Und dann geht es hier direkt weiter. Ja, das ist ein bisschen ein Babo. Ich brauche mal ein bisschen seine Blöcke, für da raufzukommen irgendwie. Das ist ein bisschen ein Mongo. Und wir sind welches Team? Blau, gut. Also Wasserkessel ist für das da. Ha. Oh, fuck. Wenn ich es hätte können. Wer für das denkt. Manchmal klappt's nicht. Wow, TNT. So. Gut, da kommen wir jetzt schon mal durch. Eventuell. Zack. Oh. Nein, Mann. Instant gestorben. Instant. Das nennt man Babo-Style. Wirklich. Babo-Style. Ja, das ist noch gäbig hier. Und jetzt so Geronimo. Und wieder Eisen holen. Wo ohne Eisen, wir haben gesehen, wie schnell das ich jetzt bin gestorben, und ohne Eisen wäre irgendwie mit zwei Schüssen tot oder so. Wo wie das schon alles abgerasselt ist. Zack, gib mir. Hä? Hm, keine Ahnung. Einfach mal drei nehmen, zack. Jetzt irgendwo eine Kiste. Ah, da. Geilo. Ah, da tue ich dann meine Saison noch rein. So. Zack, zack. Zack, zack, zack. Zack, zack. Und zack, zack. So, das kommt schon rein. Das ausziehen, das zack. Das drei. Ich brauche gleich noch drei. Weil ich habe gefällt. Wo ein Kessel, das ist einfach nur ein Muss. So, zack, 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 zack. Zack, zack, zack. Und zack, zack, zack. So. Jetzt haben wir wieder Ordnung. Und das Mal sterbe ich nicht so schnell, please. Das Mal wollte ich ein bisschen überleben. Wasser. Und jetzt da rauf, Mann. So. Es gibt natürlich auch Leute, die ohne Rüstung gehen, aber die tun meistens irgendwie einen Tower bauen oder so, aber das macht bei dieser Map nicht wirklich Sinn, weil der wird jetzt nicht weiterkommen und genau so sterben. Wo es gibt auch nur eine begrenzte Höhe über dem Battlefield, irgendwie so die Höhe wird sein. Ja. Viel höher kann man da leider nicht bauen, leider, leider. Schau, da schießen wir jetzt gerade runter. Zack. Da hinten schießen wir noch gerade runter. Der wird nochmal runterfallen. So, er bekommen. Zack. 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 Und da hat's noch. So, da hat er schon den Rest gekillt. Jetzt wird ich natürlich beschossen, oder? Das war ja wieder so klar gewesen. Nein, die da hinten sollte man eigentlich alle abschießen. Hä? Das sind alles Rote, Kollege! Ah, stirb doch endlich! Ja Gott, irgendwie das vierte auf mehr, Mann! Da bekomme ich Rage Mode. Ah. Jetzt auch noch nichts drin. Hure Siech, muss man sich hier eigentlich um alles selber kümmern. Hopp. Ja, jetzt einfach mal das ganze Eisen da rauf, Mann. Ich muss doch nicht jedes Mal da runterlaufen. Ah, hure Siech noch einmal. Da wird jetzt einfach das Ganze so rausgegriffen. Zack, ja, super viel Einsätze noch. So, komm, go, go, go. Ich nehme jetzt einfach mal ein bisschen Eisen mit. Und lege das hier bei die Kiste, ne? So. Zack. So, das kann ich jetzt da auf in die Kisten legen. Dann hat ja alle schon einfach mal Eisenrüstung, das verbessert uns alle. Ich könnte mir jetzt natürlich auch ganz provokativ mit Eisen aufbauen, aber das machen wir natürlich nicht. So. Ich hätte ja extra jemand für etwas Kisten gemacht. Zack, hier Eisen, zuerst schaue ich für mich. Brustpanzer habe ich ja schon. Zack. Zack, zack. So. Und der Rest kommt jetzt einfach da reingeschissen. Einfach jeder reinschaut. Zack, zack, zack. So. Bitte gerne schön für das Eisen. So. Gut, jetzt fällt mir einfach das Wasser. Aber das kriege ich dann schon irgendwo. So. Jetzt hier noch Holz draus machen. So, zack. Hoffentlich finde ich irgendwo Wasser. Ah, richtig mühsam. Troll Mode. Zack. Das ist noch richtig geil gemacht. Ah, aber kein Wasser. Jetzt irgendwo Wasser. Aber da kann man aber. Zack. Wow, von wo? Oh, laufen, laufen. Verstecken. Boah, der hat jetzt einfach mal grad schnell einen Graben gemacht. Ich soll nicht getroffen werden. Ah, ich werde schon beschossen. Ah, ich brauche doch nur Wasser, Wasser, Wasser. Alles, was ich will, ist Wasser. So, ich habe sogar ganz viel Zeug aufgesammelt. Das kann ich auch noch schnell zurückbringen, weil ich ja so fair bin. Und für die anderen will schauen. Und schliesslich nicht nur nehmen. Zack, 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 zack. Jetzt komme ich da sicher unter der Brücke raus. So, die wir da aber schon in die Kiste haben. Zack. Ratze, Fatze, Ratze, Fatze, Ratze, Fatze. So. Gut, haben wir die gute Daten für heute auch schon vollgebracht. So, und jetzt will ich einfach hier durch. Und jetzt habe ich auch Wasser, das ich nicht mehr runterkumpen oder runterfallen kann. Das macht das Ganze schon ein bisschen einfacher zu überleben. Jo. Ja, die Map habe ich eigentlich nicht so gern. Wow. Es ist ziemlich schwer, einfach rüberzukommen. Ja. Der baut jetzt hier schön die schöne Defense auf. Die Roten sind da unten ziemlich stark vertreten. Ich mache eigentlich gerne runter. Hier würde ich nicht sterben, wenn ich es verkacke. Super, verkackt. Ja. Gut, hier muss man auch ein bisschen Defense her. Allgemein ein bisschen Defense muss hier her. Das ist hier ziemlich leid bauen. Aber ziemlich leid. So. Und das da mal ein bisschen anders. Habe ich natürlich schon ein bisschen verbaut. Ich bin aber nochmal leicht am Zittern. Zack. Zack, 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 zack. So. Ja, Hauptsache da läuft einfach ein roter rum. Klar. Kein Problem, gell? Fühl dich frei. So, hier baue ich mich einfach mal zu. Zack. So, irgendwie. Ich Ich bin hier ein bisschen der Verteidigungsminister, habe ich das Gefühl. So, jetzt das da hier muss irgendwie gleich weg. Ich muss so teilweise da so im Ecke. So, dafür machen wir hier so etwas. So. Brauchen noch ein paar mehr. So. Gut, hier machen wir zu. Und hier habe ich jetzt meine Verteidigungsanlage. Und da wird auch der Rest unter Beschuss genommen. Ja. Pfeilenbogen geht nicht. Ich fühle mich ein bisschen verarscht. Scheiße, ich habe keine Pfeile mehr. Damn it. Fail. Zack, ich brauche mal ein paar Leiter, für hier überhaupt wieder rauszukommen. Damn it. Oh, wir haben gewonnen. Geil. Nein, wir haben nicht gewonnen. Gut, ja. Das geht meistens so bei diesen Maps. Also, irgendwie, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Da über zu kommen ist eigentlich ziemlich schwer, außer man grabt sich irgendwie unter die Tür oder so, dass sie dann auch solche an das Zeug holen. Sich einfach unter die Tür graben und ja. Ja. Ha. Muss ich üben, Mann. Zack. Trench Warfare Map. Built by Shadow Hawk. Und die Map ist ja, ist halt einfach Team Deathmatch. Also geht wieder mehr Action in dieser Runde. Ich würde sagen, das ist schnell auch die letzte Runde. Und muss ich da Waffen haben? Ah, geil. Hä? Habe ich es nicht bugged irgendwie? Oh geil. Instant Damage. Nehmen wir natürlich immer gerne mit. Oh, der hat aber Unsichtbarkeitstrank. Hat aber die Rüstung nicht ausgezogen. Und ganz ein schlauer Bub. Ah, tja. Ah, wieso hat das ein paar Diamant? Ah, ist ja gleich. Ich gehe einfach battle. Battle, battle, battle. So, schon mal direkt. Ah, kein Bogen, Mann. Zu einem Battle gehört doch ein Bogen. Oh Mann. So, hier wird scheinbar der grösste Teil vom Battle stattfinden. Oh, leck. Oh. Oh ja, ganz geil. Ha. Zack. Ah, ich bin auch langsam. Und ich will dem seine Rüssi. Ah. Ah. Ja, ich will dem seine Rüssi. Habe ich sie bekommen? Nein, wieso habe ich sie nicht bekommen? Mann. Wieso habe ich dem seine Rüssi nicht bekommen? Ah, ich habe auch die andere Rüssi. Ich weiß gar nicht, was ich habe. Hm. Manchmal lernt es mir auch einfach im Gring. Oh Mann, was? Der hat das Flameschwert. Kann ich verlochen? Please. So. So, der Rest gut, ich gehe von innen thundern. Ja, jetzt habe ich wieder gute Äpfel. Sehr nice gemacht. Zack, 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 die, zack, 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 zack. Los, stirb! So. Macht es der Babo. Gut, ich gehe Äpfel drei Brätschen. Ich will den Bogen, Mann. Ja, wieder gute Äpfel abgegriffen. Wow. Du stirbst jetzt einfach zuerst mal schon. Wir kämpfen hier an vorderster Front. Wow. Ah, ich habe noch schon gehittet. Gut. Da geht einfach mal direkt los. Einfach drauf los. YOLO hat er sich gedacht. YOLO. Einfach YOLO hat er sich gedacht. Hey, schau, du wirst sterben. Da nicht. Kann ich halt wieder rauf? Oh, das ist ein roter. Oh Mann! Diet. Wow. Da fliegen Feuerpfeile da, das ist nicht normal. Wow, viel zu viele Leute. Los, abbauen! Los! Schadenstränk! Oh Mann! Ja. Ah. Ah. Muss ich ja nicht checken. Scheiße, Mann. Jetzt muss ich mir das alles wieder geil kämpfen. Ah, da hat so Kisten und da sind sicher die Feuerbögen drin. Da wette ich mit euch. Oder einfach nur Loot. Ja, einfach nochmal Loot. Ja, es ist schon ziemlich ausgeglichen. Wir sind blaues Team. Von den Kills her. Ist also noch gar nicht entschieden. Jetzt geht die Gehöpfle. Los! Oh, ich will das okay, lieb viele. Du stirbst jetzt einfach zuerst mal. Du stirbst jetzt einfach zuerst mal. Hopp. Zack. Du stirbst jetzt einfach zuerst mal. So, ist brav. So hat jemand sterben, der will sterben. Und da ist einfach Loot drin. Gut, wieder goldige Äpfel reinbretschen. Und weiter geht's. Es geht noch 5 Minuten. So, jetzt ganz viel Feuer. So, das tun wir hier mal löschen. Dass sie hier durchlaufen kann. Nicht gerade abgefackelt werden. Ah ja, ist ja so klar gewesen, weißt du. Hier ein bisschen Äpfel zusammensuchen. Fuden. Oh, dem sein Schwert ist kaputt gegangen. Tja, Pech. Ah. Du hure Mongo! Ah, ist auch gestorben. Oh Mann! Ja, super. So. Gut. Jetzt haben wir ziemlich angeschlagen. Ah Mann, ich brenne schon wieder, das ist einfach unglaublich. Hä? Wie bin ich denn jetzt gestorben? Solid Entrance. Wollte ich nicht. Wollte ich nicht, ich will unsichtbar. Oh, doch nochmal unsichtbar, bitte. Bin ich jetzt unsichtbar? Weakness, Power. Nein, bin ich nicht, das ist ja so klar gewesen. Aber Weakness und Power, das ist richtig geil. Der ist einfach mal tot, instant. Jetzt ganz viel rote. Wegen einem blauen. Du stirbst einfach zuerst mal. Jawohl, Teamwork nennt man das. Ah, Strength und Weakness habe ich. Das ist ganz geil, Strength, finde ich. Und da bist du so etwas von brutal schnell tot. So, futtern wir noch gut Äpfel. Jetzt haben wir noch sonst ganz viel Zeugs. So, zack, da rauf. Und so hier einfach ins Getümmel rein. Diet. So. Und einfach mal sagen, du stirbst jetzt einfach mal, sehr schön. 10. Du siehst ja stärker, Mann. Du hast keine Chance gegen mich. Habe ich's noch? Ja, aber nicht mehr lang. So, Strange. Nochmal reinpushen. Gut. Weakness auch wieder reinpushen. So. Zack. Und du wirst jetzt sterben. Sehr schön. Zack, Mann. Ich bin so etwas von der gegnerischen Base. Zack, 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 zack. Oh Mann. Gut. Irgendein anderes Kit. Scout. Pyro. Sharpness, boah. Only one use. Sharpness 2. Invis Watch. Ah, das ist jetzt das. So, zack. Jetzt. Zack. So, gut. Wie lange habe ich jetzt Unsichtbarkeit? 3 Minuten. So, oh, ich bin auch noch so schnell. Oh, das ist mein Lieblingskit schon jetzt. Das bringt so nichts, Tower, man. Es ist Team Deathmatch. Also das Dia-Schwert, das brauche ich einfach in dem Fall im Notfall. Das andere im Normalfall. Habe ich da gerade Äpfel gesehen? Hm. Scheißegal. Oh, ist schon vorbei. Und wir haben nicht gewonnen. Ja, das war es von Minecraft Project Ares. Wenn es euch das Projekt gefällt. Projekt, schlecht. Da könnt ihr gerne eine Bewertung da lassen und fleißig kommentieren, was ihr sonst noch für Games könnt gamen oder so. Und dann sieht man sich in den nächsten Tagen wieder. Tschüss zusammen.